Okay, mach. Hast du gerade Stein bereit? Ja, shit, ich sehe mich schon. Was war das? Wir haben ihn in die Enge getrieben. Nein. Fuck the world! So. Wir sind so die Besten, ey. Bereit? Ich kann eh nichts machen, ich bin in einer scheiß Position. Controllate tutta l'area. Da, Controllate tutte l'aria. jetzt. Mega. Das ist so geil. Oui. Warte. Bibra, bubra, biba. Ich rühre noch einen. Nein, es kommt einer, ist gut. Oh, sie haben mich gesehen, sie haben mich gesehen! Sie haben mich gesehen. Bei dem. Ich bin down, oder? Nein. Ich bin down. Oh, Scheiße. Schon gut, nimm dir Zeit. Ja, Führungszeit habe ich eben auch nicht. 40 Sekunden. Ja, ich weiss. Okay, immerhin, der Stern ist weg. Hey, wo ist der? Ah, der ist hinter dem Stein. Scheiße! So, der ist weg. So, jetzt müssen wir abhauen. Danke. Steh auf, steh auf. Also, Achtung. Ah, ich muss länger. Ah, jetzt ist es funktioniert. Nein, es hat nicht funktioniert. Bam! So. Wow. Das ist mega mühsam, was so laut ist. Also wir müssen noch aus dem Verschwinden Berg. wir gerade, oder? Ja, Haben wir Gehen wir hier weiter. rechts, oder? Wo ist das nächste? Geradeaus. Scheiße. Ah, dort. Ja, geradeaus. Ja, dann gehen wir hier. All clear. Musst du eigentlich auch Zeug über, wenn ich etwas durchsuche? Nein. Du weißt das. Oh, Achtung, Achtung, vor uns. Shit. Drei! Ja, nützt nicht markieren. Oh. Ja, wir können aufs Auto schießen. Oh, das ist ein bisschen geschissen. Ja, da muss er auch hochgehen. Bewegt sie sich immer noch unsere Seite? Kann man nicht probieren, Ja, jetzt sie hier? kommen auf unsere Seite. Ich bleibe da und du auf der anderen Seite. Shit, ich kann nicht Oh, wo anders. bist du überhaupt? Wo bist du? Ja, siehst du. Und wenn sie neben uns sind, rennen wir raus und knocken sie aus. Und da Ja, ist es nur sind noch aber einer. drei. Ja. Ja, da ist halt nur noch einer. Oh nein. Rühren wir einen Stein und schießen ihn in den Grind. Okay, mach. Hast du gerade Stein bereit? Ja, shit, ich sehe mich schon. Was war das? Wir haben ihn in die Enge getrieben. Nein. Fuck the world! So. Wir sind so die Besten, ey. Okay, aber jetzt habe ich krass viel Leben verloren. Scheiße, jetzt nimmst du noch das Medipack im Fall. Ich bin einfach raus, ey. Fuck the world! Ja, ich hab keine Sicht gehabt. Ja gut, sind alle da. Ja, das Problem ist, ich habe den Stein irgendwie wollen rühren, aber ich habe zu wenig Zeit mehr gehabt und dann haben sie mich aber schon gesehen. Wie kann ich mich heilen? Du hast das Ding auswählen. Das Medipack oder was heisst. Nein, ich drücke immer falsch. Wo ist es? Verband. Verbandskasten. Ja, es gibt zwei, das kleinere und das grössere halt. Wenn Machen wir wir noch mal das das kleinere, kleinere. glaub. Jetzt nimmt. Mit F nachher. Volle Gesundheit habe ich jetzt plötzlich. Ja, Ja. das ist das grosse genommen dann. Nein, beides alles noch voll. Ja. Keine Ahnung. Aha. Ah nein, das Gesundheit ist ja links. Ja. Ah, du hast Ja, ob sie dich hab noch das gesehen. rechts. Ja. Ja. Okay. Scheiße, der hat mich nicht mal getroffen. Bin ich hure schnell gewesen. Sie. Hat man's bei dir gut gesehen? Ja, du bist voll das Zeug reingelaufen. Ich bin gespannt, wie das aussieht. Also ich war natürlich beschäftigt gewesen mit Zielen, aber das wird schon passen. Und da hinten ist einer. Oh, Scheiße. Destroying those trucks will damage their supply lines. Wow. Oh, sorry. Zerstöre den Fuhrpark. Was sind Motor. das für Markierungen? Ein Auto kommt! Was? Oh. Ah, okay, nicht in unsere Richtung. Oh, schau jetzt, wie viele dort aussteigen. Oh, nice. Ach Gott. Oh. Passive. Okay. Ja, aber shit, haben wir da nicht irgendwo eine Position, wo wir schiessen können? Nein, sieht schlecht aus. Das sieht verdammt schlecht aus. Hey, müssen wir? Oh, ich kann einen schönen Double Kill machen im Fall. Ja, ich glaube. Aber schau, da siehst du die Markierungen mit den. Mit dem Kompass, ja, das ist einfach Ja. für ein Fahrzeug, oder? Aber das steht zu zerstören. Bei Ja, mir ja. jetzt. Fahrzeug zerstören. Wir müssen den Carpark, also den Dings zerstören, ja. Carpool. Einer klettert rauf. Ja. Ja. Wir könnten dort oben sein. Oder? Oh. Nein. Rechts Das, von uns. Nein, wir können gar nicht snipen, die hören das ja sofort. Ja gut, wir können, wenn wir genug schnell sind beim Sniper, wird es schon gehen. Ja, hast du gesehen, wie viele es sind? Ja, es sind schon recht viele. Ich glaube, wir machen wieder Rambo-Style. Nein. Oder nicht? Also ich schmeiße mal den Dings Dynamit und tu ihn mal in die Luft jagen. Also Welches? welches Das rechts? Auto müssen wir? Ich glaube, alle. Alle. Ja, Steht rechts, bei ich allen tue das zerstören. rechts mal. Bei mir Oder- steht fünfmal zerstören. Ich mal, schau mal, wie weit das ich kann rühren kann. Shit. Ja, ich kann sie voll nicht weit schmeißen. Hey. Ja. Ich das schnell am Boden. Aber bei dem rechts kannst du ja, Cancel. oder? Nein, ich kann es auch nicht so weit schmeißen. Es geht voll Was? nicht. Nein, es ist mega wenig weit. Aber mir ich kann schon. ein Dings Granate, Ei. Granate schmeißen. Also ich probiere es jetzt. Ja. Ja, ich kann ja zum Auto rühren. Okay, das hat mir irgendwie nicht funktioniert. Also der nicht schnell, ist gut. Also Dynamit oder was? Ja. Nein, Handgranate. Ja, zum das Auto. schon, das schon. Aber ich meine Dynamit. Ja gut, das Ah. schmeißt schon. Ja, schmeißt mir zwei Handgranaten, das können wir auch probieren. Eine links Also und eine der gerade vor uns. rechts habe ich jetzt gerade fixiert. Also. Warte schnell. Okay, ist gut. Mal schnell besser an tun, so platzieren. Ich muss schauen, dass ich es nicht ins Fass hineinschmeiße. Drei. Ist gut. Ja. Drei, zwei, eins, go. Nice! Und Nice! Wow! Chain Reaction. Ja, so geht's natürlich. Chain Reaction. Ja. Holy Ich shit! schau mal raus. So, sorry, das müssen sein. Headshot, motherfucker. Ja. Schon gut, schießen. Das haben wir gesehen. Standort wechseln. Bam! Boom! Das war der Offizier gewesen. Und noch allein. Nice. So, ich hau sie schnell ab. Bin da ein bisschen exponiert. Wow! Kann man da zwischendurch? Nein, kann man gar nicht. Was habe ich jetzt geschafft? Wow, jetzt ist wieder Ah, jetzt Ingame bin ich geredet. da. Ist das Caps Lock? Ich muss schnell schauen, dann deaktivieren, das ist mega geschissen. Nein. Wo bist du? Nein, Ah, du nein, bist dort, sie sehen dich. nein. Ja, ich weiß. Jetzt hat sich gerade geregt. Sehr schön. Es ist nur einer, habe ich im Visier. Nein, zwei, Der Rest weiss zwei, ich nicht. zwei. Ich sehe nur einen. Und der Ja, Stern voll noch. verzogen. Ah nein, der Stern ist der Der ist weg, ja, das ist der, wo er noch, dort, wo er am Boden liegt. Komm mal Okay, ich muss mich bewegen, sonst treffe ich ihn nicht. Ah, von da oben kann man schauen. Ich benutze nie Ehe, ich schieße direkt. Steht hinter Darf mir, das machen? ist hinter etwas. Du am Schießen? Ah, du bist da Ja. oben. Erwischt! Nice. Immer noch einer dort. Wir müssen gehe noch immer ein noch bisschen näher. zerstören, den Rest, gell? Ja, ich gehe einfach noch ein bisschen näher, damit sie mich nicht sehen. Soll ich das gerade erledigen? Ich habe gerade einen. Wenn ich meine Autos. Ah ja. Ja. Oh shit, das hat nicht funktioniert. Oh, Standardwechsel. Ah nein, ja, ich bin gerade neben dran. Okay, easy. Hast du überlebt? Ja. Gut. Ja, es ist gut, ich hab gemeint, es ist schlimmer, aber es ist nichts Schlimmes gewesen. Keine Ahnung. Erwischt! Hinter dir, gut gemacht. Ah, da hier ist auch noch einer. Ja, einer ist noch irgendwo. Ah, ja, das auch, ja. Auto, ja. Kann ich hier nicht aufnehmen? Landmine. Also, Oh. du noch nicht jagen, gell? Nicht die Luft. Ich bin jetzt gerade beim Auto. Mantenete le vostre posizioni. Le posizioni? Cazzo di merda! Sì. State allerta. Standortwechsel. Hinten ist noch. Oh nein, ich habe auf den Baum geschossen, auf den Pfosten geschossen. Scheisse. Ah, dort ist er. Okay. Hä, wieso treffe ich den nicht? Ah, wenn es weiss ist, sind sie hinter der Tür. Oder hinter der Down. Wand. Ah. Im Zelt ist einer bei Durchsuchen. Ja. Oh. Sie checken einfach gar nicht, ey. Ja. Ich komme nicht da durch. Dort ist noch einer. Lade nach! Okay. Soll ich mal gut durchsuchen schnell? Ganz schnell, ja. Ah, dort ist noch einer. Scheiße, Idiot. Ich komme auch mal ein bisschen näher. Ah, das ist gar nicht einer. Keiner dort? Nein, ich hab gedacht, das war nur eine Blume gewesen. Kannst du das Auto zerstören? Du bist ja. Ah, du bist schon da. Wir müssen ja Ich noch bin das Auto da. Ja, ich tue zerstören. schnell. Oh, jetzt ist wieder Ingame. Hä? Was ist das? Warte mal, ich muss das schnell anschauen. Ich höre dich plötzlich Options, doppelt. Controls. Nein, nicht Default. Voice Chat. Ah, V. Das ist so ein Scheiß, das muss irgendwie weiter weg. Ö. Perfekt. So, jetzt mache ich es nicht mehr. Ja klar, V und C, das ist mega nah nebeneinander. Ja. Jetzt sollte es nicht mehr sein, oder? Ja. Gut. So, du untersuchen. Suchen? Ah ja. Oh shit, der kommt wieder zurück. Scheiße! Ich wollte ihn hinten auf die Bank verrühren, die Granate, aber sie ist wieder zurückgespickt. Ich habe jetzt durchsucht, aber das zeigt immer noch durchsuchen. Ah nein, warte. Das ist der falsche, der ist es. Ja. Jetzt Habe ist es. ich Ja, jetzt habe ist ich den. Wow. Okay. Hey, hoffentlich ist die Mission bald um, ey. Ja. Jetzt schon lange Ich muss da. gleich gehen, gell? Ja. Shit, jetzt müssen wir wieder zurück. Ich glaube, jetzt müssen wir mal gehen snipen, ohne Scheiß im Fall. Okay. Weil, das heisst Sniper Elite und wir sind da nur am Stealth und nicht so Stealth am Umsäckeln. Wenn wir auf den Turm. Ja, ich würde sagen. Ich nehme gerade die zwei Mongis dort auch noch mitnehmen. Oh. Ja, können wir hier speichern und dann nächstes Mal weitermachen? Das weiß ich einfach nicht. Ich glaube, ich bezweifle es eben. Weil ich sehe echt hure schon lange an, ey. Ja. Also, warte schnell. Ich gehe sehr schnell rauf. Load Last Save. Ah, wir können einfach beim letzten Quick Save können wir wieder starten. Das ist Ja, eigentlich das haben wir ja genug gemacht. Nein, weißt du, beim. Also ja, Quick Save. Vorher gerade, was die neue Mission kam, ist, ich glaube, dort hat es gespeichert. Ja, Aber ist schon weißt du- schlimmer. Ich muss echt gehen. Ja, also. Also, Warte mal. Weißt du, komm, wir testen das schnell. Load Last Save. Und jetzt hättest du eine Option bekommen. Ja. Schwarzer Bildschirm. Ja. Genau. Ja, aber genau. Ja, genau. Dann können wir hier weitermachen. Easy. Perfekt. Hallo und willkommen zurück zu Sniper Elite. Grüß Gott. Salé. Also, wir haben herausgefunden, dass wir offenbar, wenn man das Spiel abbricht zwischen den Missionen, dass die Save Points nicht gespeichert werden. Das heisst, wir haben jetzt die Map nochmal müssen, Mission nochmal müssen frisch starten und wir sind jetzt halt mit drin und haben ein bisschen eine andere Strategie gewählt. Genau. Aber ja. Wir sind immer noch am Alles gleichen nochmal Ort. von vorne. Ah, Ja, wir sind wir immer sind noch an der gleichen Map, Gaberun. Genau. Und wir sind jetzt eigentlich, wenn ich jetzt die Map aufrufe, seht ihr da, sind wir jetzt in der letzten Teil, glaube ich, von der Mission. Wir müssen jetzt Ja, wir müssen noch den Stern holen, gell? Genau, Stern holen und die Fahrzeuge in die Luft jagen. Am besten tun wir zuerst Fahrzeuge in die Luft jagen und dann erst einen Stern holen. Das ist die Mission dann zu früh fertig. Das Problem ist, wenn wir jetzt die Fahrzeuge in die Luft jagen, werden wir sowieso Krach machen. Ja, auf jeden Fall. Aber ich bin eben im Generator, oder? Ich kann hier ein bisschen seh etwas dich, seh ausschalten. dich. Ja, ich sehe dich. Ja, dann bleibe ich noch auf dem Turm. Weil ich hatte hier hure gut, ich kann 1, 2, 3, 4 Leute killen. 5 sogar jetzt. Aber ich habe keinen Generator. Spät. Ja. Das ist eben zu doof. Aber weißt du was, sobald Anschleichen geht nicht, weil wir sind zu nah nebeneinander. Weil ich würde schon sagen, wir Jussi, probieren du hättest auch jetzt zu mir kommen, aber das ist eben noch ein bisschen geschissen. Oh, das ist zu laut gewesen. Oh. Schlechte Idee Oh, gewesen. jetzt haben alle gesehen. Ja. Ja, schiess, siehst du, tu mal mein Dings schauen. Was? Aber weißt du, Was? das macht das selber schnell. Was? Schau jetzt alle zu dir. Ja, ich weiß. So muss ich da weg. Help! 1, 2, 3, 4, 5. Abhauen! Einer weniger. Hä? Ist jetzt der gestorben? Ist etwas in die Luft gegangen? Ja, aber das ist erst jetzt bei mir in die Luft gegangen. Mir auch, ist später gegangen. Ja, ich würde sagen, komm, fuck ab. Ja, also, abknallen. So, jetzt bleibt stehen, Mann, ich treffe so nie, ey. Er Einer ist. klettert rauf, Wow, shit, das ist jetzt eher ein bisschen Glück gewesen. Kopfschuss, tot. Nice. Das im Laufen, Mann. Ja, ich eben auch. Ich habe gerade einen guten gehabt. Hey. Oh, wie die laggen. Bei mir kannst du das nicht spielen, so Umfang. Ja, wobei es geht, ja. Jetzt steht er. Hä? Der Ah, hat jetzt verwünscht, er tot, mir ist ja, gut. Bei mir ist er noch gestanden. Wie viel noch? Ich sehe einen geht noch. Ja, nur noch einen gesehen. Aber den kann ich nicht erwischen. Ja, der ist da unten. Ja, da Schmeiß kann eine ich zu dir. Granate an. Machen wir ein bisschen Action jetzt. Rambo-Style. Boom! Wow, was ist Granate das? gewesen. Sehr nice. Also, Okay, Fahrzeug. alles brennt, ich bin jetzt mit drinnen. Ich bin keiner. Aber ich höre immer noch Stimmen. Okay, schlecht. Versuch das eine Fahrzeug in die Luft zu jagen. Wo bist du? Ah, du bist dort. Ja, warte, nur nicht schießen, Ah, ich bin dann jetzt gerade nicht, beim Auto. Ja, das habe ich gemeint. Das Auto. Ich glaube, ich gehe weiter vor. Oh, irgendjemand hat mich gesehen. Ich. Haben wir jetzt gesehen? Ich glaube, das sind die Leute vom. Ich muss relocaten, wenn ich geschossen habe. Komisch. Ich schieße jetzt laut, gell? Ja. Warte, nur dass es so einfach ist. Ja. Hä? Oh, pop, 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 Hast du jemanden gesehen? pop, ja, drei Leute. Okay. Ich komme von der anderen Seite, wo wir letztes Mal gekommen sind. Da ist einer, da ist einer. Ich könnte jetzt mal endlich so eine hohe Dynamitstange ausprobieren. Ah, da ist auch noch einer. Ja, ich könnte. Ah, da ist auch noch einer. Okay. Oh. Ich könnte rushen, weißt du? Aber der einer läuft jetzt in meine Richtung, vielleicht hole ich den auch so. Ja, ich sehe. Ja, außer der sieht mich, das könnte ein bisschen Probleme geben. So, jetzt. Und jetzt laggt es. Wow, hast du geschossen? Ja, ich kann schnell wollen. Dynamitstange in die Luft jagen, sorry. Jetzt wäre er gerade zu mir gekommen. Oh nein, stimmt, ich hab nicht. Ja, jetzt ist er angehalten.